Gradačac, eine kleine Stadt im Kanton Tuzla im Norden von Bosnien-Herzegowina. Knapp 42.000 Menschen leben hier in dem von Landwirtschaft und Industrie geprägten Landesteil. Heute ist es hier friedlich, doch dies war nicht immer so. Jugoslawien in den 90er Jahren. Das Land befindet sich nach Titos Tod in einer existenziellen Krise. Muslimische Bosniaken und bosnische Kroaten wollten nicht in einem serbisch beherrschten Jugoslawien leben. Umgekehrt fürchteten die bosnischen Serben, in einem unabhängigen Bosnien zur Minderheit degradiert zu werden. Vor rund 25 Jahren brach der Bosnienkrieg aus. Zwischen 1992 und 1995 kam es zu blutigen Kämpfen. Über 2 Millionen Menschen mussten fliehen, beinahe 100.000 Menschen ließen im Krieg ihr Leben. Der Krieg hinterließ Spuren, die bis heute sichtbar sind, sowohl in der Infrastruktur als auch in der Bevölkerung von Bosnien-Herzegowina. Etliche Familien wurden zerstört, darunter blieben viele Frauen zurück, die nun im Rentenalter unter schweren Bedingungen ihren Lebensalltag bestreiten. Eine dieser Frauen ist Nura. Nura wohnt auf einer Anhöhe unweit von dem Stadtzentrum Gradačac entfernt. Hasima stammt ebenfalls aus Gradačac und musste während dem Krieg ihre Heimat verlassen. In der Schweiz baute sie sich mit ihrer Familie ein neues Zuhause auf. Als Initiantin des Projektes Gradačac möchte sie mittellosen Frauen in ihrem Heimatland helfen. Ich heiße Hasima Smailovic, komme aus Bosnien und wir sind jetzt in Bosnien im Gradačac Kanton Tuzla. Da bin ich geboren, da ist mein Elternhaus gewesen und ist immer noch. Und da wohnt seit 2005 meine Tante, die ihren Sohn und Mann im Krieg verloren hat. Sie kämpft in einen schlechten Bedingungen und wohnt in einer gefährlichen Lage auch, wenn es Schnee da ist, wenn es Gewitter kommt und so weiter. In mir ist die Idee geboren. So viele Frauen gibt es wie sie auch in dieser Region und dieser Gemeinde, dass man denen ein bisschen Lebensstandard oder Lebensqualität verbessert und Leben leichter macht. Unterstützt wird Hasima durch die Organisation Ingenieure ohne Grenzen Schweiz. Ingenieure ohne Grenzen Schweiz ist ein gemeinnütziger Verein. Unsere Mitglieder sind eigentlich grösstenteils junge Ingenieure und Ingenieurinnen, die sich ehrenamtlich für die Umsetzung von humanitären Projekten einsetzen. Für das Projekt in Gradačac brauchen wir ca. 100'000 Franken. Und mit diesem Betrag können wir eine Unterkunft für 5 bis 7 Frauen erstellen. Damit das Projekt langfristig funktioniert, haben wir einen Verein gegründet, der auch lokal einen Ableger hat. Und dieser Verein wird eigentlich das Projekt weiter betrieben. Der Verein wird dann auch die lokale Betreuungsperson anstellen und schauen, dass der Betrieb von dem Haus im Sinn des Projekts entspricht. Parallel zum lokalen Trägerverein haben wir die Gemeinde von Gradačac probiert, sehr früh im Projekt einzubinden. Wir haben zahlreiche Gespräche mit ihnen geführt und sie sind eigentlich auch jetzt bereit, das Projekt langfristig zu unterstützen. Und so wird zusammen eigentlich mit dem lokalen Verein dann auch die langfristige Fortführung des Projekts sichergestellt. Ingenieure ohne Grenzen Schweiz hat hauptsächlich die Gesamtprojektleitung vom Projekt. Also das bedeutet, unsere Aufgabe ist, alle involvierten Akteure zu koordinieren und wir sind auch zuständig für die ganze technische Planung. Für den architektonischen Entwurf haben wir ein Architektenteam aus der Schweiz, der regelmäßig mit uns in Kontakt ist, um architektonische Aspekte zu besprechen, zu diskutieren und gemeinsam zu entwerfen. Wir hatten letzten Sommer die Möglichkeit, mit Ingenieure ohne Grenzen ein paar Tage in Gradačac zu verbringen. Wir hatten die Möglichkeit, den Ort zu besuchen, die Parzellen anzuschauen, zu besichtigen und hatten auch die Chance, mit ein paar Frauen zu reden, ein paar Frauen zu treffen, die später eventuell in Frage kommen, um das Haus zu bewohnen. Was für uns als Architekten ganz stark die Frage war, ist die nach dem Programm. Also was bedeutet es, wenn die Frauen aus ihrer Isolation rauskommen, aus ihrem Alleineleben und plötzlich mit einem grösseren Kreis von Gemeinschaft konfrontiert sind? Was bedeutet das programmatisch für die Architektur?
So haben wir eigentlich neben den kleinen, introvertierten Privaträumen der Frauen selber schlagen wir einen neuen Maßstab vor in diesem Gebäude. Einen neuen Maßstab in Form von einem grossen, zentralen, gemeinschaftlich genutzten Raum, wo je nach Jahreszeit, je nach Tageszeit unterschiedliche Nutzungen und unterschiedliche Bewohnungen ermöglichen. Wir stellen uns vor, dass das Platz bieten für einen gemeinschaftlichen Garten. Es ist etwas zwischen Innen- und Aussenraum, wo im Sommer eine Art Wohnküche kann werden kann. Es sollte Platz bieten für Freunde, für Bekannte, für Zusammenkünfte, wo auch weitere Kreise involviert sind, sei es von der Gemeinde, sei es eine Art Workshops, die man sich vorstellt, wo eigentlich so ganz unterschiedlich belebt werden können. Unsere Idee ist es, dass wir eine möglichst robuste Architektur vorschlagen, eine Art Infrastruktur, die eine neue, sehr nachhaltige Lebensgrundlage schaffen für die Frauen in einer neuen Art von Zusammenleben. Helfen Sie mit, alleinstehenden Frauen ein würdevolles Leben im Alter zu ermöglichen. Jetzt spenden auf www.ingog.ch. Ihre Unterstützung kommt an.